Los mal, Kollege Essig. Meinst du, ich bin ein Schildbürger? Erzählst du mir da etwas über das Rückwärtsbauen? Sorry, ich hab nicht gewusst, dass du da schon Erfahrung mit hast. Also, weißt. Ja, komm, ist jetzt auch gleich, Kollege Essig. Dann baue ich jetzt einfach mal einen, ist ein bisschen chilliger nachher. Ich baue auch pur, wenn du willst. Also, deine Sachen im Grinder, jetzt auch noch ein bisschen Kief drin, das können wir auch noch ein bisschen drin machen, es fetzt ein bisschen mehr. Ja, was ist eigentlich mit deiner Freundin da? Die hat die auch schon mal gemötet, oder? Sieht nicht so aus, oder? Ja, doch, okay. Gopftelli, du schnurrst viel, du bist nicht mal da. Ja. Ja, Gopferdammi, welcher Gloscharette erzählt, dass ich nicht da bin? Ja, niemand. Ich bin einfach davon ausgegangen, weil du gesagt hast, wir bauen jetzt einen Besen und ja, ich meine. Ja, komm jetzt, jeder mit einer Handvoll Hirnzellen weiss, dass ich immer da bin. Los, du musst gar nicht so tun. Nur weil du da bist, heisst nicht, dass du etwas Besseres bist. Also ich finde jetzt echt, das ist ein bisschen unchillig mit euch. Vor allem du, Philipp, bist ja schon ein bisschen, ja, es muss echt sagen, die Ja, Stimmung stopp, ist jetzt musst du bremsen, echt am Boden. Hey, jetzt musst du bremsen. Nicht mehr, oder? Gopferdammi. Oh, ich verpiss mich.